Ja, Freunde, das ist mein Golfclub hier, Hamburg-Walddörfer. Das ist natürlich der beste Golfclub in Hamburg. Willst du die Fahne raus? Ja, weil ich den ja einpaddel. Nee, ich padd ihn doch nicht ein. Jetzt paddde ich noch mal zum Paar. Jetzt paddde ich noch mal zum Boogie. Ganz sicher. Sehr schön.